Yeah, and here he is, the famous Yannick Van Doorne. So thank you for inviting me, Ursula, and I can answer some questions. Yeah. So people say that the Earth's magnetic field is getting weaker. Is that so? And if so, yes. What does that imply? Or yes. There are official scientific research tells that the Earth magnetic field is becoming weaker and really very rapidly. Since 30 years, it's like maybe 10% weaker or something like that. It's at the geological level, it's really very much. Also ja, es gibt Studien, die zeigen, dass das Erdmagnetfeld schwächer wird und eigentlich auch einiges schwächer wird. But if it's getting weaker, Yannick, then what does that mean? Do we have to put more antennas in and more wires? Or? Yes, they will have more effect. The more the Earth magnetic, the Earth live like a cycle, have cycles and of thousands of years, where the Earth magnetic field have a certain power, and then it weakens, and then it switch, and then it become again stronger. And we are now probably going at the end of a cycle, but that can stay years and years, but we are at the end of thousands years cycles where the Earth magnetic field will weak and then it will switch. Also es ist so, dass das scheinbar in Zyklen vor sich geht und vielleicht tausende von Jahren und dass es eben immer schwächer wird, bis es zu einem Punkt kommt, wo es sich dann umdreht und dann wird es wieder stärker. Und es gibt viele Indizien dafür, dass man sagt, dass wir jetzt eben am Ende von so einem Zyklus angekommen sind. And the weaker the magnetic field become, the weaker all living organisms on Earth become too. And also the plants will grow less, the animals will have less resistance, immunity, there are more sicknesses, more disease, because it's like energy, it gives us energy. So if it weakens, we are also weaker. Es ist so, dass wir beobachten können, dass wenn das Erdmagnetfeld schwächer wird, dass dann auch zum Beispiel das Pflanzenwachstum schwächer wird, dass das Immunsystem der Tiere, auch der Menschen schwächer wird. Also da gibt es eine Korrelation. And yes, and this is also showed in scientific articles that when they weaken artificially in laboratoria the magnetic field of the Earth, then the plants grow a lot less than, and when they make it more powerful, then the plants grow a lot better. Ja, also wenn das Erdmagnetfeld schwächer wird, dann ist eben das Wachstum auch geringer. Wenn man das dann wieder aktiviert, dann wird auch der Pflanzenwachstum wieder üppiger. Yannick, if one has, for example, just one tree or one plant, how would you apply electroculture to, like, do you know if you, Yes, you can. If we go to that technique with a wire, you can just put a wire close to the plant, magnetized with a magnet. But if you just use a wire, you have just to touch the magnet on the two sides, and then the wire will become a magnet. It will become magnetized. And you can put just the wire close to the plant, to the tree, or to the plant in your garden. And this will already help the plant, will already have a kind of magnetic antenna effect that will help the plant and orient it
north-south with the Earth magnetic field. And And, you and- can make the wire long or less long, like you want. but you do have to keep the magnets there as well, right? No. If it's just for one plant, you don't need to put a magnet on each plant. You can just touch the wire, and then the wire will become magnetized. Oh, okay. Also wenn man jetzt, wie hier Regula fragte, wie ist es, wenn man nur eine Pflanze hat, dann kann man das so machen, dass man eben einen Draht nimmt und an diese eine Pflanze oder den Baum hinlegt und vorher eben berührt, die Magneten berührt und dann wird dieser Draht magnetisch aufgeladen, könnte man sagen. Und so kann man eben auch einzelne Pflanzen behandeln. So now can you put the wires also just on the ground if you Yes. don't want to dig them in? Yes, Yeah. yes, you can do that. Also man kann auch die Drähte einfach auf die Erdoberfläche legen und man muss sie auch nicht 50 Zentimeter tief eingraben. It doesn't have to be 50 centimeters, No. right? It can be less. Also es kann weniger sein oder man kann sie sogar drauflegen. Now, Yannick, if you have a garden and you have your rows east to east west and not north south, then what do you do? You can. It's only the wire that you have to put north south, but you can grow in any direction above it like you want. Okay, also auch wenn man die Beete schon Ost-West ausgerichtet hat, dann kann man das schon durchaus so lassen. Man muss halt nur sehen, dass die Antenne und die Drähte immer in der Nord-Süd-Ausrichtung sind. With like the Earth magnetic field becomes weaker, electroculture techniques give even more effect because it re-establish the it increase again the magnetic field. Ja, also wenn wir jetzt in der Phase sind, wo eben wo man feststellt, das Erdmagnetfeld wird schwächer, dann ist Elektrokultur umso effektiver, weil dadurch das Magnetfeld eben angeregt wird, höher wird, stärker wird. It's probably in archaeology. There were times on Earth where all plants and animals were a lot bigger, and even humans. And probably it's related also with the Earth magnetic field and energy of the Earth. The plants and the animals will grow differently dependent on the energy on the Earth. Ja. Also man weiß und hat es eben auch wissenschaftlich festgestellt, dass zu anderen Zeiten das Erdmagnetfeld stärker war und dass dann auch die Pflanzen und die Tiere und alle Lebewesen größer waren. Also dass es eben unterschiedliche Zeiten in unserer Geschichte gegeben hat, wo man diese Korrelation zwischen der Stärke des Erdmagnetfeldes und der Größe der Lebewesen deutlich sehen konnte. Now, I guess, can you explain, Yannick, what kind of magnets are you using and why are they, why do you put beeswax around the magnets? So, I will not explain all my little secrets, but a part of it. Sure. But I will explain the basic that makes it possible for everybody to do if he wants. Also ich werde jetzt hier nicht alle meine Geheimnisse verraten, natürlich, aber ich werde mal so die wichtigen Dinge erklären, so dass ihr die Zusammenhänge versteht. So, I use just ferrite magnets like this, very little ones like this. Wie heißen die? Ferrit. Das sind Ferrit, also Eisen. Ferrit, it's the name of the kind of magnet. Ferritmagneten. Ferrit magnet. It's important that the magnets are weak, not too strong. Es ist also wichtig, dass die eher schwach sind, die Magneten, und dass es eben keine wirklich starken Magnete sind. It's like the Earth magnetic field is
it's very weak. It's like half a Gauss. And a magnet like this is already 1000 Gauss, for example. Oh, wenn man jetzt schaut, das Erdmagnetfeld und das misst, dann ist es ungefähr ein halbes Gauss. Und diese Magneten sind schon bei 1000. Yes, it's already maybe too strong. It's very strong, and it doesn't need to be so strong to make it work. Also die sind schon wirklich stark, diese Ferritmagneten. Und man muss eigentlich gar nicht so starke Magneten nehmen, damit es funktioniert. For example, Justin Christophe Low, he used just iron and that he magnetized. So it's even not a real magnet, but it's iron that is magnetized. Und der Herr Christoph Low hat Eisen genommen, was magnetisiert war und hat noch nicht mal Magnete genommen. Ja, genau. Ja. And then I put six of them. Also ich nehme 6 Stück, die ich hier so miteinander verbinde. Yeah, so they just attract naturally together. Ja, also genau, ich musste jetzt nicht hier irgendwie zusammenhalten, sondern durch ihre magnetische Wirkung sind sie beieinander. And then I put beeswax of good quality around, but it will already work just with a magnet without beeswax. The beeswax will just improve. Also es ist so, dass wenn ihr einfach so Magneten nehmt, dass das schon funktioniert. Es ist so, dass ich herausgefunden habe, dass wenn ich Bienenwachs da noch drumherum wickle quasi oder schmiere, dass dann die Wirkung nochmal sich verstärkt. Ja, the beeswax will have an antenna effect with more cosmic frequencies. Der Bienenwachs hat damit zu tun, dass die kosmischen Frequenzen dann interagieren. And when the magnetic field will go through the beeswax, it will transmit all the frequencies, all the good frequencies of the molecules from inside the beeswax. Also ihr könnt euch das so vorstellen, wenn eben von den Magneten dann die magnetische Wirkung durch den Bienenwachs rausstrahlt, dass dann die ganzen positiven Qualitäten vom Bienenwachs mit in das energetische Feld ausgestrahlt werden. Yeah, yeah. And this is also very beneficial for life. For the growth, for the plant, for the fertility, it's also very beneficial frequencies. Und ich habe gemerkt, wenn ich eben Bienenwachs von guter Qualität nehme und die Magneten damit umhülle, dass das einfach wirklich sehr positive Energien sind, die das Pflanzenwachstum noch weiter fördern. Ja. For this, the beeswax. For this, it's important that the beeswax was not heated too much, that it stays of good quality, that it doesn't transform to brown. It's like a butter. When you heat it too much, it becomes brown. Well, beeswax too, if you heat it too much, it becomes brown, then all the good qualities disappear. Es ist wichtig, dass der Bienenwachs eben nicht zu sehr erhitzt wurde. So, ihr kennt es von Butter. Wenn man Butter sehr heiß macht, dann wird es ja so bräunlich. Und so ist es auch mit Bienenwachs. Wenn man den eben zu sehr erhitzt, bekommt er auch so eine braune Farbe und dann verliert er an Qualität. Also auf die Qualität des Bienenwachses sollte man da wirklich achten. So, another question was just about like how many meters of wire can you can you install? If we believe Justin Christophe Low, he said there's not really a limit.
as long as the wire is put really north-south direction, you can go maybe 1 kilometer if you want, with just one magnet or one antenna. It's not a problem. You can go very, very far. Also es ist so, dass nach Christoph Lowe, der da Experimente gemacht hat, es eigentlich keine Grenze gibt, wie weit ihr die Drähte ausbringen könnt. Also vielleicht gibt es da auch gar keine Grenze. Und wenn man auch nur so ein paar Magnete nimmt, wie ich hier habe, dann können die Drähte wirklich sehr, sehr weit ausgelegt werden. Ja. Mhm. Okay. And how do you connect the wires to the antenna? You just put them inside so that they Yes, touch? it's very easy. It's that's why I use magnets like ring magnets like this, because then I just have to put the wire inside. I just go through it like this. I just go through. And Also the wie, energy will flow on the wire. also Just, die muss man nicht weiter, also die Frage war jetzt, wie verbindet man die Drähte? Und hier, wenn man jetzt den Draht nimmt, deswegen nehme ich auch diese Ringmagnete, weil ich dann einfach den Draht da reinstecken kann und das reicht dann schon aus. if you need to connect different wires, then you have just to wrap it around like this. Also wenn man jetzt verschiedene Drähte hat, die man miteinander verbinden will, je nachdem, wenn man das eben verlängern will, dann ist es am besten, wenn man einfach ein Draht um den anderen wickelt. Oh, you don't have, like this. You can use anything to connect them. You don't have to use a wire to put it around. Now you have a rope or something? Oh yeah, no, it's just to show if, okay. If it's a wire, you just do it like this around and it's okay. Ja. Also but I have only one wire here. Ja, okay. Ich habe gerade hier nur einen Draht, deswegen habe ich es jetzt gerade mit dem Seil gezeigt. Something important, it need to be galvanized steel wire. It will not work, or probably not, with copper. Oh, okay. Also es gibt ja unterschiedliche Drähte, die man nehmen kann. Also nur noch mal kurz, wenn man jetzt die verbinden will, dann kann man die einfach so umeinander drehen. Und man sollte galvanisierte Stahldrähte nehmen und keine Kupferdrähte. Ja. Also mit Kupfer funktioniert es erfahrungsgemäß nicht so gut. No, because copper is not ferromagnetic, and steel is ferromagnetic. It's to conduct the magnetic energies. It's better. Also die Kupferdrähte haben eben nicht diese ferromagnetische Qualität, während die galvanisierten Stahldrähte diese ferromagnetische Qualität haben, sodass dann eben die Energie auch entsprechend weitergeleitet wird. Ja. Bernhard, Frage? Frag doch im Raum. Die Neigung vom Gelände. So now if you have a land or a garden, you know, that's pretty flat or even, then I guess that's pretty easy. But how about if you have it like on a hillside, or if it's if it's a hill, then you put like the magnet, you put horizontally, and then you put the wire, maybe it goes like this on the hill, but also north-south, north-south. But it's important to put the magnet horizontally. Also also wenn man jetzt eine Hanglage hat oder irgendwo am Berg ist, dann ist es eben ganz wichtig, dass die Magnete, also dass die immer horizontal sind. Man kann dann den Draht eben so ein bisschen biegen, dass es dann am Hang hochgeht, aber die Magnete selber sollten horizontal sein und bleiben.
Und die Nord-Süd-Ausrichtung ist natürlich Ja. wie immer ganz, ganz wichtig. Ja. Somebody just put in the chat, and in terms of the copper wires, aren't the Lakowski coils, aren't they built with copper wires? Yes, yes, but that's another technique. It's something else. So for each technique, you have sometimes a specific metal that is a lot better than others. For Lakowski, it's better with copper wires and also or silver or gold, but that's too expensive. So we use copper. Ja, also das war die Frage nach den Lakowski-Spulen, wo Kupferdrähte genutzt werden, und das ist eben eine ganz andere Anwendung. Und je nachdem, für was man eben die Drähte braucht, kann man die unterschiedlichen Qualitäten nutzen. So, but it's interesting we speak about Lakowski because a few years ago I improved the magnetic antenna by putting a Lakowski coil around like this. But that is a bracelet, but I make just a little wire in copper that I put around like a bracelet. Also vor ein paar Jahren habe ich eben auch, interessant, dass jemand hier gerade die Lakowski-Spulen erwähnte, habe ich ein Experiment gemacht, in dem ich eben hier so ein kleines Armband, was eben mit Kupfer, diese Lakowski-Armband hier, was ich gemacht habe, das hatte ich in kleinerer Ausfertigung gemacht und, okay, und habe das eben hier um die Magnete dann drum getan, um die Wirkung dann nochmal zu steigern. And so you see it here, it's inside, below the beeswax, I have a copper band around that makes the Lakowski coil around the magnet too. Also das, was ich hier euch jetzt gerade zeige, ist, da sind die Magnete drin. Dann habe ich eben eine ganz kleine Lakowski-Spule da rumgewickelt und dann außenrum wiederum den Bienenwachs. Ja. Regularly I improve. I have new ideas and I do tests and I improve the antennas. And this really improved a lot also the effect to combine Lakowski coil and the magnetic antenna. It's very interesting. Also so habe ich über die Jahre viele Experimente gemacht und geschaut, wie kann ich die Tools, die Werkzeuge noch weiter optimieren. Und so habe ich dann verschiedene Dinge mal miteinander kombiniert, Experimente gemacht und gesehen, da ist noch eine bessere Wirkung. Und so entwickle ich das auch immer weiter. Now one woman is saying, so did I understand you correctly, that if I have bad soil, and my part of my garden has a lot of shade. But if I use the electroculture, everything would grow better, and even the soil would improve. Yes. And she's saying it sounds too good to be true. Yes, but it will not replace the sun, or it will even grow better in good soil, but even in bad soil it will improve. Natürlich wird das nicht die Qualität der Sonne und die Auswirkungen der Sonne ersetzen, Belinda, aber es ist schon so, dass durch die Elektrokultur die Pflanzen besser wachsen, dass die Qualität vom Humus zunimmt und sich die ganze Lage dadurch bessert. At the farm of Dirk in North Germany, after decades of conventional agriculture, there were no chemical agriculture, there were no earthworms anymore. Also bei dem Land von diesem Bauern, wo ich eben von sprach, dem Dirk im Norddeutschland, wurde jahrelang konventionelle Landwirtschaft betrieben, zu dem Effekt, dass es überhaupt keine Regenwürmer mehr gab. And now, after 3 years, they came back. Now the field with electroculture is full of earthworms, and in the other fields there is no earthworm.
Und wir haben jetzt 3 Jahre lang mit der Elektrokultur auf seinen Feldern gearbeitet. Und es sind jetzt Regenwürmer da. Die Felder sind voller Regenwürmer, aber in den angrenzenden Feldern ist es nicht der Fall. Yeah, so very interesting. What more? Well, I forgot what I wanted to say, but it will come back maybe. Yes, so electroculture has a positive effect on the microorganisms in the soil, right? Yes, for sure. Yes. It works even in wineries. I have wineries. They put magnets and the wire above in the cave or above, and it changed the energy of the cave and the fermentation works a lot better. Also wir haben auf jeden Fall festgestellt, ja, das war hier die Frage von Andreas Keller, wie ist die Wirkung auf die Kleinlebewesen im Boden? Die werden eben positiv angeregt, eben durch die Elektrokultur auch. Und wir haben eben auch viele Erfahrungen gemacht mit Weinbergen und mit Weinkellern. Kellern, wenn eben in die Keller I put in the ceiling on the... Dann tun wir es an die Decke von einem Weinkeller und dadurch verändert sich die ganze Atmosphäre da und hat eben einen positiven Effekt auf den Wein. It will increase the vital energy, the life force, and then all good microorganisms will develop better and all bad will weaken. They will not develop or less. Also unsere Erfahrung ist da, dass eben alle Lebenskräfte quasi angeregt werden durch die Elektrokultur und stärker werden und alle, die man jetzt vielleicht mehr als Schädlinge betrachten würde, die verlieren an Energie und schwinden dahin. I remember what I wanted to say. There is really an amazing observation. Is that with that kind of technique, plants like tomatoes, tobacco, potatoes, even beans, sunflowers, they resist to light frost. They survive a little frost with electroculture, and without, they die. Aha, also gerade bei Pflanzen jetzt wie Kartoffeln, Sonnenblumen und so weiter haben wir festgestellt, dass durch die Tomaten, dass durch die Elektrokultur die Pflanzen resistenter geworden sind gegenüber Frost. Also dass sie leichten Frost dann überlebt haben, während ohne Elektrokultur wären sie einfach dahingerafft worden und wären gestorben. And this can make a huge difference in springtime when it's cold. It can it's like you gain like 2 or 3 degrees. The plants are a lot more resistant to cold, and yes, that's very interesting in agriculture and in the gardens. Ja, also für Garten und Äcker und so weiter ist das schon ein enormer Unterschied, wenn man eben durch die Elektrokultur 2 bis 3 Grad gewinnen kann, sodass die Pflanzen resistenter sind, dass sie kräftiger sind und dass sie eben dann bei Frost besser überleben können. It's like when we have a lot of energy, we don't have cold or less, and when we are weak, tired, then we are very rapidly cold. Ja, es ist eigentlich so bei uns Menschen auch. Wenn unser Feld stark ist, dann sind wir nicht so anfällig für irgendwelche Dinge und also einfach widerstandsfähiger, wenn wir ein stärkeres energetisches Feld haben. Und so ist es eben hier für die Pflanzen dann auch. One question
Yannick, is about how could we use electroculture inside, like if you want to grow sprouts or microgreens, could we use it indoors or? Yes, you can. If you have like pots or hydroponic indoors, you can put those wires on the soil or on the ceiling, and it will influence all around the energy. Or you can put the pots on the wire on the soil, for example. Also man kann es indoor genauso benutzen. Man kann eben einfach diese Drähte nehmen und das an die Töpfe stellen, oder man könnte es eben auch oben an der Decke irgendwie anbringen, und dann verändert sich das energetische Feld und beeinflusst die Pflanzen positiv. So even if you like have just a balcony, or I mean, you could use it on a balcony or terrace just as well, Yes. right? Yes, also. Now we will speak about other techniques too, and there are a lot of techniques. I will show you a very simple technique in a pot, like here. This is just a copper wire or a thick copper wire, and here a galvanized steel wire. It's connected together. And then you put this just in the earth, and it will create a little bit electricity in between. And this will also help the plants growing. This is named a galvana. It's like a kind of earth battery, an earth battery, or Calva pile or battery. I don't know the name in English exactly. Yeah. But it will create a little bit of electricity in the soil between, and the plants will grow also better. And that you can use indoors, for example, or on the balcony. It's very easy. Also ich habe verschiedene Gerätschaften. Natürlich heute habe ich mich konzentriert auf die magnetische Antenne. Aber dieses Ding hier, was ich gerade zeige, da ist auf der einen Seite ein Kupferdraht und auf der anderen ein galvanisierter Stahldraht. Und wenn man das kann man zum Beispiel in Innenräumen oder auch auf dem Balkon sehr gut benutzen, und es generiert halt ein bisschen Strom zwischen den beiden Drähten. Like for example, you put just so kann man es zum Beispiel einfach in so einen Topf reinstecken, und dadurch wird das energetische Feld verändert sich, und es hat dann eine Wirkung auf die Pflanzen. And the Lakowski coil, there you can use just a copper wire, like from electricity, like this. Und für den Kupferdraht kannst du zum Beispiel einfach halt so ein Draht hier oder Kabel benutzen, was man so im elektrischen Zubehör hat, zum Beispiel so ein Draht so you hier. have a copper draht, A circle. turn. It's like the bracelet. And that you put around your plant, and it will also increase the energy of the plant. Also man kann das auch ganz einfach machen, indem man jetzt hier einfach so ein Draht nimmt, so ein Kabelstück, und das kann man um die Pflanze rum machen und dadurch wird umwickeln sozusagen. Und das hat auch schon einen Effekt. And this will have this will act as an antenna with the Earth atmospheric waves and energies around, and it will increase them very slightly inside, and the plants will grow better or will be more healthy. Das hat dann einen Einfluss mit der atmosphärischen Energie, und die Pflanzen werden dann auch gesünder und wachsen besser, wenn sie innen drin sind. The direction of the opening of the Yeah. wire. So it's very easy. You can also use this for to improve or energize
butter or wine or beer or food, it will also increase the energy and will increase food preservation. Also man kann es auch benutzen, jetzt einfach Essen zum Beispiel reinzulegen und das macht einfach alles dann länger haltbar, wenn man das jetzt für Nahrungsmittel zum Beispiel benutzt. Like I make something to drink, kefir. I don't know if the name Kefir. is, Ja, yes, Kefir. And with Lakowski coil, it's really a lot stronger, and it survives. If I forget my kefir like 1 month, it survives no problem. With Wow. Also wenn ich jetzt Kefir mache zum Beispiel und ich denke nicht dran oder ich vergesse es, dann habe ich aber, wenn ich jetzt so ein Kabel da drum habe, ist es so, dass es auch einen Monat überlebt, überhaupt kein Problem. Yes. Da habe ich eben so gute Erfahrungen gemacht. Ja, es ist wirklich so. Yes, I have kefir like this since more than 2 years, and sometimes I don't look at him like 1 or 2 months, and then I give it again sugar and everything, and it survived no problem. It's really, and in the past it was dead. It didn't survive, but now with the Lakowski coil, I saw really a huge difference. Also ich habe so Kefir, den habe ich jetzt schon 2 Jahre und wenn ich da eben diese Lakowski-Spule drum lege, dann ist das ein unglaublicher Unterschied. Das wird da nicht schlecht oder verkümmert. Und wenn ich dem Kefir dann wieder Zucker gebe, dann fängt er wieder an zu wachsen und wird lebendig und das funktioniert. Ja. Well, Yannick, there was another question about a lady. She has a steel fence. And that steel fence in the garden is not in north-south direction. So could that have a negative effect on the garden and the plants? No. But what we see, if you have by chance a fence that is exactly north-south, or in orchards or in grape vine fields, when it's planted exactly north-south, you will see that in most cases they will grow a lot better and they will be a lot less disease. And the plants close to the fence will grow a lot better, because as soon as you have iron that is oriented north-south, it will, with time, it will magnetize itself automatically with the Earth magnetic field, and it will increase it locally, and the plants will grow better. Mm-hmm. And this can make huge difference after a few years. It can make huge difference. Okay, also wenn sorry, there was just a sound. I begin again with little sentence. So when the fence is north-south direction. Also wenn der Zaun eben jetzt in einer anderen Richtung ist, dann ist es nicht so schlimm. Ursula, du hattest diese Frage gestellt, ne? Aber wenn der Zaun jetzt in der Nord-Süd-Richtung ist, dann ist es so, dass der mit der Zeit sich quasi auflädt, weil er mit dem erdmagnetischen Feld quasi interagiert, und alle Pflanzen, die dann da in der Nähe sind, werden eben auch üppiger wachsen. Aber wenn der Zaun jetzt anders ist, hat er keine negative Wirkung. Right, Yannick? If the fence is in a different direction, it's not that it has a negative effect. No. It just doesn't. Yeah. Okay. It will not have really effect. But you can connect an atmospheric antenna to the fence, and then it will increase. It will also have a positive effect, even if it's east-west. An atmospheric antenna, like I will show one. Es gibt eben atmosphärische Antennen, und die könnte man dann verbinden mit so einem Zaun, und die würden eben die atmosphärische Energie dann like for genau this, for example, damit interagieren. Das ist jetzt hier so ein Beispiel, kann man auf so einen Stab drauf tun, und dann wird es eine positive Wirkung haben. Yes, then you will collect the atmospheric electricity
to the fence, and this will have also very good effects also in other directions. Also durch diese atmosphärische Antenne wird eben diese atmosphärische Energie, kann man sagen, gesammelt und hat dadurch dann auf die nähere Umgebung einen positiven Effekt. So I would say that we come close to the end. There's so many more questions, Ah. Yannick. I think you have to come back. Yeah, yes, for sure. Or I Yeah. can maybe respond to one or two questions more, but we can do it again, no problem. Yeah, sure, right. Because I mean, now that spring is coming, and then some people may want to start with growing seeds. Can you say something about how you would use electroculture devices for seeds. for seedlings? Yes, but that's a whole subject too. Oh, okay. So then we have to have you come back. Yes, but you can already use a Lakowski coil, works also very good on seeds. And this is also very interesting, very easy, very cheap. And you can use a pyramid. I will show you one, for example. Oh, right. Man kann also eine Pyramide benutzen. Es geht jetzt um das Thema Anzucht. Wie kann man jetzt, wenn der Frühling kommt und man eben Samen hat, wie könnte man die fördern? Und da kann man jetzt pyramid in copper. You have a lot of models you can find on internet, but I make pyramids too that you find on my internet site, or you can make yourself. But it's important that it's completely copper for the energy. And then you can put your seeds just inside or on the top. And the pyramid has also to be oriented north-south and horizontally. It's very important. Also man kann jetzt die Pyramiden benutzen. Also ihr könnt im Internet schauen, da gibt es Anleitungen dafür. Ihr könnt die selber machen, oder er hat auch welche in seinem Shop, die er herstellt. Wichtig ist dabei, dass die eben auch richtig ausgerichtet ist, dass sie vollständig aus Kupferdrähten besteht. Und dann kann man die Samen da reintun oder eben auch das Samenpaket zum Beispiel obendrauf. Inside, and you can do this inside the house or outside, on a table or on the ground. It will work. And this can have huge effects on seeds, a pyramid. It's really very effective. You can sometimes double the growth. Sometimes you will not see much difference, but at other times you will see huge differences. Mhm. Ja, also experimentiert damit. Also Yannick sagt, ich habe schon wirklich erstaunliche Ergebnisse gesehen. Das ist eine Sache, die ihr machen könnt. Und Florian, hattest du noch eine Frage? Du warst jetzt gerade noch mal mit Kamera da. Florian, hörst du mich? Ja, ich habe nur immer wieder das Bild ausgeschaltet. Ich bin eigentlich die ganze Zeit online. Ja. Ja, ich wollte nur kurz ergänzen, dass diese Dinge, die er macht, finde ich wunderbar, dass endlich mal was praxisnah umgesetzt wird. Und So he's congratulating you, Yannick. Florian, why don't you turn on your camera, then we can see you. So you. he is saying he really he's saying that it's great that you're doing all those things, that you are really practically implementing things. And go ahead, Florian. Ja, ich wollte nur sagen, dass es eigentlich alles Sinn macht, was die Natur bietet. Und wenn man diese Magnetfelder, wie er sie zelebriert, verstärkt, dann ist das ja nichts anderes, was ich euch ja vorgeführt habe in der Schweiz im Dezember, dass man die natürlichen Felder eben, siehe Sphärix und die atmosphärischen Entladungen eben auch nützt und verstärkt und damit die ungünstigen Felder verdeckt. Und nichts anderes, sage ich mal, bloß eben, dass er das viel einfacher verstärkt, liegt ja auf der Hand. Und weil er so schön von Anfang von der sogenannten Schumann
Resonanz, wie sie heißt, gesprochen hat, sage ich eigentlich nur, da kommt das Ganze ja her. Mein Vater war ja Doktorand bei Professor Schumann und 1958 hat er genau über dieses Thema, genau, das ist die Wiederauflage, die habe ich 2012 beim Michaels Verlag, nein, ist es wahr? Well, his father, Yannick, his father was working with Mr. Schumann. Oh. You know, yeah. Doktorand. Yeah, he was. Was ist es auf Englisch? Ja, Doktorand. So he made his doctoral thesis at the Institute of Professor Schumann in 58. There are now more and more. There are now more and more scientific articles about the influence of Schumann resonance on life, and so it's very interesting now what is happening in science. They do more and more research now. Ja, es wird mehr Forschung gemacht jetzt auch, in Bezug auf die Schumann-Resonanz und wie die, was für einen Einfluss sie hat. Yeah, so Yannick Florian was saying that he thinks it's great the way that you found these relatively simple ways to make the magnetic fields, the natural fields stronger, and to use that energy for plant growth and in general to have a better atmospheric feeling for humans as well, right? Ich kann es auf Englisch und Deutsch sagen. Ich sage es mal schnell auf Deutsch. Das erinnert mich so ein bisschen an Schauberger und solche Menschen, die eben auch die Natur verstanden haben und dann die Dinge gewandelt haben und Systeme entwickelt haben, dass die Natur eben besser wieder funktioniert. Und all die Dinge, die er gesagt hat, dass es vor ein paar Jahrmillionen größere Lebewesen gab, es verwundert einen nicht. Da gab es vieles, was stärker war. Und die Menschen denken halt, dass sie mit dem, was sie jetzt tun, mit künstlichen Hilfsmitteln weiterkommen. Das ist Quatsch. Man kann die Evolution nicht über Jahrmillionen in ein Paket von 10 Jahren packen. Das geht nicht. Und mal schnell Chemie verteilen. Das ist Quatsch. Yeah. So also if you try to use chemicals to kind of what nature developed over a long time, you can't just use chemicals and think that within a few years or 10 years, you can change things. So to really work with nature, like Schauberger was doing, to understand nature and to use the natural forces, he agrees that's really the way to go. Yeah, so time has gone by really fast. We really appreciate you coming, Yannick, and we hope you got so many interesting questions and the interactions, where you liked how people responded, that you will come back to us. And so we want to thank you very much, and everybody here, and the more than 200 people that are still online. Thank you so much for your interest, and merci beaucoup. Schreibt Regula, ja wunderbar. Und so andere thank auch. You. Really, it's a great pleasure to be here with you all, and I loved really very much to do workshops and presentations in Germany and Austria years before, and maybe one time I will come back. And thank you to you, Ursula, for organizing this presentation and the translation, and Bernd and Florian. And I think we are now really in the beginning of a great adventure where we discover again those techniques, and we improved it, or we discover it with the modern technology, and there are a lot of possibilities now. And if we all think together, we will, even in the next years, we will make huge advancements, I think. Ja, also ganz herzlichen Dank an euch alle für euer Interesse. Ich glaube, wir sind jetzt an einem
Punkt angekommen, wo große Abenteuer uns erwarten, wo wir mit Hilfe der modernen Technologie jetzt Dinge wiederentdecken, dass wir unglaubliche Möglichkeiten haben und dass, wenn wir zusammenarbeiten und uns austauschen, dass da wirklich eine unglaublich spannende Zeit vor uns liegt. Ja. So, merci beaucoup. Ciao, schönen Abend, bis bald. Applaus. Danke an alle. Ciao.